3.6.1 Die älteste Beschreibung des Dildos. Um das Jahrtausend schrieb der damalige Bischof Burchard von Worms ein Handbuch zur Unterweisung beichtehörender Priester. 959. Eine der Fragen, die ein Beichtvater stellen konnte, war die folgende. 960. Hast du getan, was manche Frauen zu tun pflegen, nämlich irgendein Werkzeug oder Gerät gemacht, das einem männlichen Glied gleicht, nach dem Maß deines Verlangens, und hast du dies mit Bändern festgemacht an der Stelle deiner Schamteile oder an einer anderen, und hast du Unzucht getrieben mit anderen Frauen? 961. Oder haben andere Frauen mit demselben oder einem anderen Instrument Unzucht getrieben mit dir? 962. Wenn du dies getan hast, musst du 5 Jahre lang an den festgesetzten Tagen fasten. 963. Es ist die älteste Beschreibung eines Dildos in der westlichen Literatur, bemerkenswerterweise von der Hand eines Bischofs. 964. Offenbar wusste er besonders gut über den Geschlechtsakt Bescheid, vorrangig vermutlich durch das Hören von Beichten. 965. Sex hatte ausschließlich in der Ehe und mit dem Ziel der Fortpflanzung stattzufinden und war zu bestimmten Zeiten tabu. 966. Dies wurde nicht eingehalten. 967. Ebenfalls gezielt zur Sprache kam Sex mit Tieren und die Abtreibung. 968. Oral- und Analsex waren ebenfalls verboten. 969. Während der Menstruation, der Schwangerschaft und während eines Zeitraumes nach der Geburt war der Geschlechtsverkehr tabu. 970. Dass die Kirchenväter viele solcher Texte veröffentlichten, lässt darauf schließen, dass sie ein breites Publikum erreichten und entsprechende Regeln nicht zwingend eingehalten wurden. 971. Offenbar spielten einige Frauen schon immer gerne mit sich selbst, während die Männer lieber draußen Pokémons jagen. Dazu passen bedingt auch die zusätzlichen Unterhaltungselemente dieses Unterpunktes, welche im Anhang weiterer Unterhaltungselemente mit Punkt 9 Einstieg zu Du liebst nur meine Pokémon und im Anhang Musikproduktionen mit dem Punkt 18 Du liebst nur meine Pokémon und den dort befindlichen Unterpunkten 18.1 Carsten Todd, du liebst nur meine Pokémon, Slowdown Productions, sowie 18.2, Carsten Todd, du liebst nur meine Pokémon, Spinning, Alex Berosa, erwähnt werden. Anhang weiterer Unterhaltungselemente. Punkt 9. Einstieg zu Du liebst nur meine Pokémon. Hallo Carsten, schön dich mal wieder zu sehen. Wie geht es dir? Ich habe gesehen, dass du dich jetzt öfter hier in der Gegend aufhältst. Hallo Carsten, sprichst du nicht mehr mit mir? Bisasam. Carsten, was soll das? Wenn du nochmal durch mein Bisasam läufst, gibt's Ärger. Können wir nicht einfach normal miteinander sprechen? Offenbar kannst du ja nicht mit mir reden. Du hast dich zurückgezogen. Ich weiß, aber es tut mir leid. Ich würde die Streitigkeiten mit dir gerne beenden. Warum hast du dann überhaupt erst damit angefangen? Ich wusste es nicht besser.
Ich würde jetzt aber gerne nochmal normal mit dir reden. Ich streichle gerne auch dein Bisasam, wenn du das willst. Das reicht. Du hast die Schuld gerade selbst verraten. Ich wusste es ganz genau, dass du es nur auf meine Pokémon abgesehen hast. Dafür folgt ein Lied, das sich gewaschen hat. Anhan Musikproduktionen. Punkt 18. Du liebst nur meine Pokémon. Dieses musikalische Werk erstellte ich vollständig selbst. Ich schrieb selbst den Text, sprach es selbst ein und produzierte es auch selbst. Ich gestaltete es also in seinem vollen Umfang selbst und selbstständig. Lediglich für den musikalischen Hintergrund bearbeitete ich selbst ein fremdes Werk. Anhan Musikproduktionen. Punkt 18.1. Carsten Todd, du liebst nur meine Pokémon. Slowdown Productions. Slowdown Productions. Zur musikalischen Hinterlegung dieses Werkes bearbeitete ich das Original von Slowdown Productions mit dem Titel Slowdown Productions. Warum? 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 Du liebst nur meine Pokémon, ich habe dich durchschaut. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß ganz genau. Du liebst nur meine Pokémon, du ganz gemeine Frau. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß es ganz genau. Du willst nur meinen Sack entleeren, mit meiner Fell entleeren. Du streichelst gern mein dieser Darm, doch es ist nur bei mir ganz zahm. Poke, Poke, Pokémon, ich werde der Beste in aller Zeiten sein. Poke, Poke, Pokémon, das schaffe ich, nur fast ganz allein. Du liebst nur meine Pokémon, ich habe dich durchschaut. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß es ganz genau. Du liebst nur meine Pokémon, du ganz gemeine Frau. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß es ganz genau. Ich gehe keinen Weg für dich, mein Evoli, mag dich nicht. Du bist nicht das Denkmal des Zug. Lieber lese ich allein mein Pokébuch. Du liebst nur meine Pokémon, ich habe dich durchschaut. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß es ganz genau. Du liebst nur meine Pokémon, du ganz gemeine Frau. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß es ganz genau. Tauboga sucht die nächste Frau. Ratfatz hat keinen Käse von dir im Bau. Marcello macht dich platt, ich habe dich schon lange satt. Poke, Poke, Pokémon, ich werde der Beste in aller Zeiten sein. Poke, Poke, Pokémon, das schaffe ich, nur das ganz allein. Du liebst nur meine Pokémon, ich habe dich durchschaut. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß es ganz genau. Du liebst nur meine Pokémon, du ganz gemeine Frau. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß es ganz genau. Menki meint, du bist nicht gut für mich. Ich denke nicht mehr so oft an dich. Du wirst niemals meinen Sack bekommen. Diesen Kampf hast du nicht gewonnen. Du liebst nur meine Pokémon, ich habe dich durchschaut. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß es ganz genau. Du liebst nur meine Pokémon, du ganz gemeine Frau. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß es ganz genau. Ich sammle meine Pokémons, notfalls ganz allein.
Du musst dafür nicht bei mir sein. Ich werde der beste Trainer aller Zeiten sein. Das schaffe ich notfalls ganz allein. Poke, Poke, Pokémon. Ich werde der beste Trainer aller Zeiten sein. Poke, Poke, Pokémon. Das schaffe ich notfalls ganz allein. Du liebst nur meine Pokémon, ich habe dich so schaut. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß es ganz genau. Du liebst nur meine Pokémon, du ganz gemeine Frau. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß es ganz genau. Poke, Poke, Pokémon, ich werde der beste Trainer aller Zeiten sein. Poke, Poke, Pokémon, das schaffe ich nur fast ganz allein. Du liebst nur meine Pokémon, ich habe dich so schaut. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß es ganz genau. Du liebst nur meine Pokémon, du ganz gemeine Frau. Du liebst nur meine Pokémon, ich weiß es ganz genau.